Mit dem nächsten Titel sind wir leider schon am Ende unseres Programmes, aber da war er doch mal ein richtiges Highlight für Sie. Unser Maik hat sich dieses Jahr gedacht, zum Schluss des Programms gehen wir doch einmal wieder zurück zu den Anfängen der Sween All Words. Ursprünglich gegründet als Big Band, haben wir ja in den letzten Jahren auch immer wieder Melodien aus Film, Musical, Rock und Pop dazugenommen, aber er hat gesagt, es darf auch eine richtige Swing und Jazz Nummer nicht fehlen. Deshalb haben wir uns ja einen der großen Komponisten des Jazz rausgesucht. Benny Goodman, er wurde umgangssprachlich oder er wurde auch als King of Swing bezeichnet. Und warum? Naja, keiner konnte so begnadet Klarinette spielen wie er. Und auch wir haben drei Solo-Klarenzistinnen für Sie mitgebracht, die das ganze Stück über eigentlich hier, hier und da als Solisten zu hören sind. Das wären Michaela Montag, Marina Weber und ganz von Ihnen aus gesehen links Frau Stefanie Mann. Ja, mit diesem Stück möchten sich die Sweeney All Words von Ihnen verabschieden. Ich bedanke mich bei Ihnen, dass Sie mir so aufmerksam zugehört haben. Und ich würde sagen, zum Schluss genießen Sie noch einmal Benny Goodman, der King of Swing. Applaus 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 Musik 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 Applaus Musik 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 Zulgabe, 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 Zulgabe.